Okay, was hat es mit VHIKK X vom Forge-TME auf sich? Ein Modul, um das es einen ziemlichen Hype gibt. Ich führe es mal kurz vor, bevor es dann anschließend viele Soundbeispiele ohne Kommentar gibt. Hier dieser Field-Regler ist eigentlich so eine Art DJ-Filter. Mal zwischendurch ein bisschen leiser hier. Und wir hören, dass dieses DJ-Filter vor dem Effekt liegt und der Effekt liegt rechts und der Effekt wird mit einem Algorithmus umgeschaltet. Wir haben hier oben Schalter mit jeweils 3 Stellungen. 3 mal 3 ist 9, das heißt wir haben 9 Algorithmen und es sollen dann noch Bänke dazukommen. Im Moment haben wir hier nur eine Bank und mit dem Algorithmus wird dann der Effekt hinzugeschaltet sozusagen. Es gibt nur 2 verschiedene Effekte, eine Art Hall und eine Art Delay, die aber noch komplexe Funktionen wie zum Beispiel einen Frequency Shifter dabei haben. Hier links haben wir die Klangerzeugung, rechts ist der Effekt. Wenn ich jetzt den Filter aufdrehe und mache dann hier diesen Mix-Regler hoch, dann höre ich, welchen Effekt ich hier gerade drin habe. Und wenn ich den Feedback-Regler hochdrehe, hören wir ein bisschen mehr davon. Und mit dem Time-Regler kann ich diesen Effekt auch hier sehr kurz machen, so dass der hier quasi selbst resoniert und mit einem Frequency Shifter dann nochmal ein bisschen anders klingt. Wobei, wenn ich jetzt hier einen Algorithmus umschalte und drehe hier Time wieder hoch, hören wir, dass der Effekt anders klingt. Oder hier im nächsten Algorithmus. Das ist jetzt offensichtlich das Delay. Und das ist irgendwas anderes. Jetzt machen wir nochmal einen anderen Algorithmus an. Das ist wieder Delay. Das klingt jetzt eher nach Hall. Und eine Besonderheit ist halt hier, dass man diese Endlosregler hat. Das heißt, man kann immer weiter kürzer oder länger die Zeit einstellen. Oder auch die Tonhöhe. Quasi bis ganz langsam. Dann wäre VHIKK quasi eine Art LFO. Okay, kommen wir zur Klangerzeugung. Die meisten Regler sind neutral in Mittelstellung. Und von da aus lassen sich nuanciert Klangveränderungen realisieren. Hier im ersten Algorithmus ist das ein Verstimmen der beiden Oszillatoren gegeneinander. Was mir dabei aber fehlt, ist jetzt hier eine Lautstärkeregelung für das Verhältnis der beiden Töne. Was hier mit Morph oder Fuse passiert, hängt vom Algorithmus ab. Das gilt auch für Warp, während Span eigentlich typischerweise für eine Tonhöhenverschiebung sorgt. Wir haben ja noch die Parameter Seed und Scan. Was die machen, hört man besser hier, wenn wir den linken Schalter in die Mittelstellung bringen. Dann sind nämlich die 3 Algorithmen
alles Wavetable-Algorithmen. Und ich scanne dann durch Wavetables. Und hier unten haben wir so gespeicherte Cluster. Das heißt, wenn ich jetzt hier durchgehe, dann gehe ich auch noch durch unterschiedliche Tonhöhen, nicht nur durch unterschiedliche Wavetables. Und jetzt viel Spaß mit den Audiobeispielen. Okay, jetzt haben wir hier noch einen Sonderfall, nämlich wir benutzen die Eingänge für Effektbearbeitung. Dass man jetzt den eigentlichen Oszillator nicht hört, liegt daran, dass ich den hier mit der Einstellung Basis ganz runtergedreht habe. Das heißt, wir hören jetzt hier nur dieses Eingangssignal. Wenn ich jetzt Basis hochdrehe, hört man irgendwann den Oszillator noch. Jetzt drehe ich es hier ganz runter. Jetzt hören wir so ein bisschen, was dieser Effekt so machen kann. Und wir hören, dass es bei den verschiedenen Algorithmen sehr unterschiedlich ist. Besonders hier bei den ersten Algorithmen fällt es auf. Wir können natürlich immer hier den Frequency Shifter reindrehen, aber hier an einer Stelle wird es richtig verzerrt. Und hier ist es wieder mild. Und wir können hier theoretisch auch den Eingang des Inputs deutlich verstellen. Aber das ist nicht das, was hier passiert ist. Das passiert auch nur in diesem Algorithmus so extrem. Wir hören, bei diesen Algorithmen passieren verschiedene Sachen. Es ist nicht einfach nur ein Delay oder ein Hall. Und natürlich hier dieser Time-Regler hat große Bedeutung. Da haben wir jetzt hier den Nachhall. So viel zu VHIKK X als Effektprozessor. Da sind natürlich noch viel extremere Einstellungen hier möglich, wie wir hier hören, mit ganz hochgedrehtem Feedback.